Heute zeige ich Ihnen, wie man ein schnelles Vollkornbrot backen kann. Hier habe ich einen Dinkel, Einkorn, Brotgewürz, Kalisalz, dann habe ich ein kleines bisschen Essig, dann einen Würfel Hefe, dann habe ich ein Kangenwasser 9,5, 450 Milliliter, ein bisschen Olivenöl und Mehl zum Stauben. Für das Brot habe ich noch ein paar Sonnenblumenkerne und Kürbiskerne. Wir können das Brot in einer Kugelhupfform backen. Speziell Kinder lieben ein Kugelhupfbrot, weil das hat sonst niemand. Oder Sie können es auch in einer Kastenform backen. So, und jetzt zeige ich Ihnen, wie das funktioniert. Zuerst geben wir den Dinkel und den Einkorn in eine Schüssel. Und das Getreide werden wir frisch mahlen. Frisch gemahlenes Getreide schmeckt viel besser und wir haben die ganzen Vitamine, Spurenelemente und alles drinnen, was wir brauchen. Wenn Sie in einem Supermarkt Vollkornmehl kaufen, dann ist es nur 70%. 100%iges Vollkornmehl gibt es nicht, weil sonst würde es ranzig werden. Jetzt geben wir ein bisschen Brotgewürz dazu. Das ist Anis, Koriander, Fenchel und Kümmel. So, und jetzt werden wir das Getreide mahlen. So. Und jetzt wird das Getreide frisch gemahlen. So, jetzt haben wir ein frisch gemahlenes Vollkornmehl und es ist so richtig, es duftet und es ist auch ein bisschen warm. Damit geht die Hefe auch wesentlich besser auf. So, jetzt geben wir die Hefe zu unserem Vollkornmehl dazu. Vermischen die Hefe mit dem Mehl. Dann geben wir ein klein wenig Agavendicksaft, nicht zu viel. Der Agavendicksaft hilft der Hefe zum Aufgehen. Dann geben wir Salz, ungefähr 2 so gestrichene Teelöffel voll Salz. Das Rezept ist auf meiner Webseite www.kangen8.at. Jetzt geben wir noch ein kleines bisschen Essig. Der Essig gibt uns den sauren Geschmack von einem Sauerteigbrot. Und jetzt haben wir hier 450 Milliliter Kangenwasser 9,5. Wenn man Vollkorn verwendet, geht das nicht ganz so genau wie bei jedem Rezept. Die Feuchtigkeit von Mehl macht den Unterschied. Das heißt, wenn das Mehl feuchter ist, braucht es weniger Flüssigkeit. Und wenn das Mehl trockener ist, braucht es ein bisschen mehr Flüssigkeit. Man muss es praktisch spüren, wie der Teig ist. So, da können wir noch was dazugeben.
Und das Schöne an diesem Teig ist, den geben wir später in einen kalten Ofen und der Ofen wird dann eingeschalten und während der Ofen warm wird, geht das Brot auf. Also wir müssen das Brot nicht zuerst aufgehen lassen, sondern es wird einfach in den Ofen gestellt. So, wir sehen, wir brauchen nicht ganz die 450 Milliliter. Und wer später dann möchte, man kann zum Beispiel Kräuter dazugeben, man kann die verschiedensten Sonnenblumenkerne, Kürbiskerne, hier haben wir Sonnenblumenkerne und Kürbiskerne, die geben wir dazu. Und jetzt vermischen wir den Teig und sind praktisch mit dem Teig fertig. So, wir brauchen den Teig auch nicht rasten lassen, sondern wir können ihn dann gleich in die Kastenform oder in die Kugelhupfform geben. Damit der Teig noch ein bisschen geschmeidiger wird, geben wir noch ein paar Tropfen Olivenöl dazu. Und vermischen das. Und so schnell kann man einen Teig machen, speziell für die Feiertage oder einen Sonntag. Man braucht, wenn man ein bisschen geübt ist, ungefähr 15 Minuten, sagen wir 20 Minuten für den Teig. Dann wird er eine Stunde gebacken und man hat frisches Brot. So, jetzt geben wir ein bisschen Olivenöl in die Kugelhupfform. Und dann werden wir sie schön in einer Küchenrolle schön rundherum das Olivenöl geben, damit es nicht bicken bleibt. Dann haben wir einen schönen Teig, der wieder sehr leicht herauskommt. So, jetzt nehmen wir Mehl, ein bisschen Mehl. Und bestäuben das. Machen wir dann so. So. Und jetzt nehmen wir den Teig. Geben wir in die Kugelhupfform. Wir machen uns einen kleinen Ring, damit das leichter in die Kugelhupfform reinpasst. So. Schön gleichmäßig verteilen. Und jetzt geben wir den Ring in die Kugelhupfform. So, dann sind wir fertig mit dem Teig. So, jetzt nehmen wir die Kugelhupfform, geben sie in den kalten Ofen. Schalten ein. Und wir backen das bei 180 Grad
circa eine Stunde. Man kann es zwischen 50 Minuten und 70 Minuten. Je länger als man es backt, desto trockener wird das Brot und desto länger hält es. Wenn man es nur 50 Minuten backen würde, würde es feucht und fängt nach 2-3 Tagen zum Schimmeln an. Es ist besser, wenn man es länger backt und trocken backen tut. Der Ofen hat seine Temperatur von 180 Grad erreicht und das Vollkornbrot geht auf und es schaut sehr gut aus. Hier können wir unser Vollkorn-Gugelhupfbrot beim Aufgehen zuschauen. Unser Gugelhupfbrot ist schon eine Stunde im Ofen. Jetzt schauen wir mal, was passiert ist. So. Wenn Sie draufklopfen und es ist hohl, es klingt hohl, dann ist es fertig. Ein schönes Gugelhupfbrot, ganz frisch. So, jetzt nehmen wir unser Gugelhupfbrot aus der Form heraus. Noch heiß. Jetzt haben wir ein schönes, duftendes und geschmackvolles Gugelhupfbrot. Sie werden sehen, Ihre Kinder lieben ein Gugelhupfbrot. So, hier haben wir das Gugelhupfbrot. Es ist schon ausgekühlt. Und jetzt werden wir es anschneiden. So. Es duftet sehr gut. Und hier sehen wir ein schönes Brot und wie ich schon am Anfang gesagt habe, Kinder lieben Gugelhupfbrot, weil das gibt es sonst normalerweise nicht. Und hier sehen wir unsere Sonnenblumenkerne, Kürbiskerne und wir haben durch das Kangenwasser jetzt ein basisches Brot, weil wir basisches Wasser verwendet haben. So. Bitteschön. Ein schönes Brot, guten Appetit und danke fürs Zuschauen.